Und jetzt zu einer Frau, die an der Seite von Olli Dietrich mit der Band Texas Lightning, vielleicht erinnern Sie sich noch, einen Riesenhit gelandet hat. Beim Eurovision Song Contest vor 13 Jahren reichte es zwar nur für einen der hinteren Plätze, aber das Lied wurde Kult und sie eine gefragte Sängerin auf Solopfaden. Aufgewachsen ist Jane Comerford in Australien, aber seit 35 Jahren ist der Hamburger Stadtteil Sternschanze ihr Zuhause. Der Bar gleich um die Ecke ist es voll. Die Luft ist schwer, die Luft ist schwer. Heimlich halt ich nach der Ausschau und ich tu ganz souverän. Ich liebe es, diese bohemische Art, einfach aus die Tür zu gehen und sofort einzukaufen zu Fuß oder eine Freundin über den Weg laufen, spontan Kaffee trinken. Und man ist zentral, es ist bunt, es ist ein bisschen anarchisch, gemischt jetzt zunehmend mit Tourismus natürlich. 2006 nahm sie mit Texas Lightning am ESC teil, Platz 14. Aber No No Never wurde ein Hit und noch heute tritt die Band ab und an gemeinsam auf. War ihr Äußeres dabei je ein Thema? Das ist ein beruflicher Aspekt und nicht meine persönliche Eitelkeit. Das trenne ich ganz genau. Die meisten meiner Freundinnen sind viel mehr eitel als ich. Andere Künstlerinnen haben mit 60 schon mehrfach unter dem Messer gelegen. Für Jane im Moment keine Option. Entweder sieht man aus wie eine verschrumpelte Rosine oder wie ein Spannbettlaken. Und beides sieht ein bisschen komisch aus. Also, ja. Wer nicht älter werden will, muss einfach früh sterben. Da kommt Tod sicher keine Falte mehr dazu. Was ist Musik für mich? Das ist meine große, große Leidenschaft. Und dadurch ist es auch mein Gebiet, wo ich am meisten kann. In anderen Sachen bin ich gar nicht so gut. Wie gut sie musikalisch ist, beweist sie auf der Bühne und auf ihrer neuen CD. Du redest und du redest, alles reizt sich ins Klischee. Tut mir leid zu unterbrechen, doch ich muss mal aufs PC. Und ich danke Gott im Himmel auf dem Weg zur Hintertür, dass ich dir noch mal entkomme, Lord. Ich danke dir. Zum ersten Mal singt sie Deutsch auf ihrem neuen Album. Der Titel Filmreif, Komposition Jane Comerford.